Du hast es mir voll abgekauft. Naja, ich meine, an der Logik ändert sich nichts. Also ich meine, gut, du kannst jedes Teil zweimal eintauschen. Also Set-Teile. Aber wie gesagt, ich habe ja schon gesagt, die Anzahl der Leute, die das wirklich machen, sollte ziemlich gering sein. Weil du musst ja dann trotzdem 2 Sets plus 10 machen. Und bis auf die Suit ändert sich ja nichts. Also warum solltest du zweimal Heads, zweimal Gowns, zweimal Boots machen? Wie gesagt, der einzige logische Grund für mich wäre, dass ich so faul bin und ehrlich gesagt, ich hasse rum. Also ich hasse es, mein Equipment hin und her zu tauschen. Das sage ich schon seit Jahren. Schon Flive PC. Immer den Cloak of Honor hin und her tauschen zwischen den ganzen Farm-Chars. Hat mich immer übelst abge-F-punktet. Irgendwann hatte ich 3 Cloak of Honor, einfach nur weil ich zu faul zum Hin- und Her-Tauschen war. Aber Sinn ergibt das eher nicht. Also das ist wirklich so ein absolutes First-World-Luxusproblem, dass ich sage, ich gebe mehrere Milliarden Penny aus, Tausende oder zigtausende F-Coin, nur weil ich zu faul bin, mein Equipment hin und her zu tauschen. Gut, und Fly Universe mit accountgebundenem Equipment, das kostet halt Geld, aber Common Bank kostet 300 F-Coin? 250 F-Coin im Monat? Also pro Tag kostet dich das nicht mal 10 F-Coin. Und ich sag mal so, wer sich 2 Sets plus 10 in Gold eintauscht, und das heißt ja auch 2 Suits hat, mit 2 mal 28% und so weiter. Also ich denke jetzt nicht, dass der da am Hungertuch nagt. Also ich glaube jetzt nicht, dass jemand, der das macht, zu geizig für einen Common Bank wäre. Vor allem, man kriegt es ja ab und zu sogar gratis. Selten, aber ab und zu kriegt man eins. Und du musst es ja eigentlich auch nicht die ganze Zeit aktivieren, weil wenn du jetzt wirklich 2 Chars parallel spielst, auf Burodeng ist es Account gebunden, Bomb. Wenn du 2 Accounts parallel spielst, auf Burodeng, dann wäre es wahrscheinlich sinnvoller, du holst dir einfach 2 verschiedene Sets oder du holst dir das Set einfach nochmal in der ungebundenen Variante, keine Ahnung. So groß ist der Unterschied dann auch nicht. Weiß nicht. Also wie gesagt, ich denke, die Anzahl der Leute, für die das wirklich relevant ist, ist sehr gering. Die meisten werden sich nur 2 Suits holen, damit sie halt eine Tank-Suit haben, HP oder Dev, oder eine Damage-Suit. Also ich denke, das macht so gut wie jeder. 2 komplette Sets eintauschen, wahrscheinlich eher nicht. Man kann ja kein Set einer anderen Klasse eintauschen. Nope. Das geht nicht. Aber wenn ich 2 Blades habe auf Burodeng und ich bin zu faul zum Hin- und Her-Tauschen, das wäre der einzige Anwendungsfall, dass ich mir 2 goldene Sets hole. Nicht Suits, sondern Sets. Dass ich quasi meinem einen Blade ein komplett goldenes Set gebe, das gehört dann dem. Und mein anderer Blade hat sein eigenes komplett goldenes Set. Das gehört dann dem. Und da muss ich niemals hin und her tauschen. Ich muss dafür aber auch 2 Sets plus 10 machen, mit 28% ATK zum Beispiel. Und das alles nur, weil ich zu faul zum Hin- und Her tauschen bin. Oder zu geizig für eine Common Bank. Oder zu geizig für 250 F-Coin im Monat. Wie gesagt, die Anzahl der Leute, auf die das zutrifft, ist fast non-existent wahrscheinlich. Deswegen verstehe ich nicht, warum du alles eintauschen kannst, was sowieso keiner machen würde. Das könntest du tatsächlich machen. Ja, du wärst dafür wahrscheinlich das Klientel. Wie gesagt, die meisten Spieler sind wahrscheinlich froh, wenn sie überhaupt ein goldenes Set bekommen. Geschweige denn, haben sie keinen Bock, sich das zweimal zu holen oder dann auch noch 2 Chars parallel auszurüsten. Und bei den Waffen, wie gesagt, würde es mehr Sinn ergeben. Also Waffen geht ja wirklich nur eine, oder haben sie das auch geändert? Also wenn ich jetzt nicht Blade bin, das ist mein letzter Stand, also Suit. Also ich dachte, sie haben es so gemacht, dass du 2 Suits eintauschen kannst, nicht 2 ganze Sets, weil es keinen Sinn ergibt mit den 2 Sets. Für mich zumindest. Aber Waffen sollte immer noch nur eine pro Klasse sein, außer Blade. 1. Na also. Und das ergibt weniger Sinn, als dass du 2 Sets eintauschen kannst, weil du brauchst eigentlich nur die Suit. Zweimal. Also zumindest jeder normale Mensch braucht eigentlich höchstens 2 Suits.
Und 2 Waffen würde aber viel mehr Sinn ergeben aufgrund der ganzen Individualisierungsmöglichkeiten. Du könntest 2 Waffen haben, die zwar grundsätzlich beide Damage geben, also es sind ja 1v1-Waffen, die du eintauschen kannst, aber du könntest eine quasi zum Beispiel als Jester, könntest du eine voll auf Crit Rate machen oder so, für das Tank-Set oder keine Ahnung für was, oder auch auf was anderes, ist ja egal. Crit Rate, PvP Damage oder whatever. Und dann könntest du die Waffe nochmal holen und dann könntest du sie komplett auf Crit Damage machen. Oder komplett auf AOE, Fähigkeitsschaden und so weiter. Fähigkeitsschaden und alles, was die AOE-Schaden bringt, Angriffskraft. Und dann machst du ein anderes Jojo oder eine andere Waffe mit Crit Damage. Und das kannst du so schon auch machen. Aber halt nicht in Gold. Und die goldenen Waffen sind ja doch deutlich besser. Und da stimme ich Bomb zu. Es ergibt keinen Sinn, dass irgendwas limitiert ist, aber wenn überhaupt irgendwas nicht limitiert sein sollte oder öfter als einmal eintauschen gehen sollte, ist meiner Meinung nach definitiv die Waffe. Weil du bei der Waffe alles machen kannst, alles Mögliche theoretisch. Das macht zwar eh keiner oder kaum jemand, aber du könntest es machen und darum geht es ja quasi. Dass sie diese Möglichkeit nicht nehmen, es machen zu können. Und bei den Sets kannst du nichts anderes machen, als die Sockel zu ändern. Und ich sag mal so, also bei 3 Suits wäre wirklich das Limit wahrscheinlich. Das sind ja PvE-Sets, da benutzt eh keiner MP-Rate, FP-Rate. Also würdest du wahrscheinlich höchstens ATK, Death und HP sockeln. Und mehr nicht. Wohingegen, wie gesagt, bei einer Waffe kannst du mittlerweile wirklich sehr viel machen. Extrem viel sogar.